Auch wenn du dich in ihn verliebt hättest. Es ist deine Sache. Ich würde mich freuen, wenn mein Bruder eine so tolle Freundin hätte. Oh Gott. Er war hier. Mein lieber Schatz, ich habe schon mitbekommen, dass ihr alle in heller Aufregung seid, weil ich nicht mehr in der Psychiatrie bin. Mach dir bitte keine Sorgen. Ich habe nicht vor, für Ärger zu sorgen. Ich will nur eins, dich sehen. Aber wie ich Susanne kenne, ist sie natürlich dagegen. Deswegen schreibe ich dir diesen Brief. Sag Susanne bitte nichts. Sie versteht sowieso nicht, wie sehr wir zwei uns brauchen. Ich melde mich, sobald ich weiß, wann und wo wir uns ungestört treffen können. Ich vermisse dich, mein Sonnenschein. Du bist doch alles, was ich noch habe. Ja? Hi, Sarah. Hast du deine Mutter besucht? Ich komme gerade von meinem ersten Trauzeugen-Meeting mit Natalie. Ach, und jetzt brauchst du sicher Tipps. Eigentlich wollte ich fragen, was du heute Abend machst. Ich wollte gleich noch zu Jana fahren. Sie braucht noch ein paar Bücher für die Klausur, die sie verpasst hat. Das trifft sich ja gut. Wir wollen heute kochen in der WG. Also, ich weiß nicht. Ich weiß ja nicht mal, ob die mich überhaupt dabei haben wollen. Genau, weil du so ein unausstehlicher Langweiler bist. Na komm schon, das wird lustig. Außerdem muss ich dann nicht mit dem Bus zurück in die Stadt fahren. Also gut, ich ziehe mir nur noch schnell ein frisches Hemd an. Klar, Andis strenger Dresscode. Genau. Der Arzt wird schon wissen, was er dir rät. Quatsch, Geldmacherei. Ja, du tust ja sowieso, was du willst. Bis dann. Dein Vater? Ja. Die Schussverletzung ist gut verheilt. Trotzdem muss er noch zur Reha. Und das sieht der alte Sturkopf natürlich nicht ein. Aber es geht ihm gut. Und das sind doch schon mal gute Nachrichten. Die einzigen. Du machst dir Sorgen um Lisa. Lisa, Paul. Aber manche Probleme muss man als Mutter scheinbar aussitzen, so schwer es fällt. Oder man geht den ersten Schritt. In Pauls Alter ist man sturer als der eigene Großvater. Eben. Warum fragst du ihn nicht einfach, ob er sich mit dir trifft? Mehr als Nein sagen kann er nicht. Du musst ihn doch nicht gleich fragen, wann er wieder nach Hause zieht. Das kann ich mir eher abschminken. Ich will einfach nur wissen, wie es ihm geht. Na also, er muss es ja nicht gleich als Angriff werten. Zu verlieren habe ich nichts. Lisa, was ist denn? Papa war doch am Haus. Was? Dieser Brief hing am Fenster. Hi, Konstantin. Danke, du Gentleman. Deine Laune. Echt der Hammer. Ich kann mir einen Clownsuit aufsetzen.
Hallo, liebe Olivia. Ich würde dich gern zu einem Glas Sekt einladen, würde schon reichen. Und warum? Weil deine Klamotten überall auf dem Sofa rumfliegen und du deine Frühstück hast wieder stehen lassen? Vielleicht, weil du einen Test hast und nicht von der Schule fliegst. Aber wenn du lieber rumjammern willst. Mach ich doch gar nicht. Eine Flasche Sekt und 2 Gläser, bitte. Ist nicht wahr. Was gibt's denn zu feiern? Meinen Einstand als Konstantins persönliche Motivationstrainerin. Na, Glückwunsch, Konstantin. Aber passt gut auf. Bei Lars und mir ist sie schon nach der Probezeit durchgefallen. Oh, wann ziehen die endlich aufs Land und kriegen Kinder? 2 Schokodonuts zum Mitnehmen, bitte. Schokodonuts? Will mal sehen. Hey, was soll denn das werden? Wird sich doch nicht etwa entschuldigen? Bist du wahrscheinlich doch das größte Weichei Düsseldorfs. Hey, nicht so viel Knoblauch. Bist du verrückt? Oh, es wird Sarah sein. Die kennt sich hoffentlich besser damit aus. Wieso? Hier steht 2 mittelgroße Knoblauchzehen. Ja, und nicht 3 riesengroße. Ach, ist doch egal. Oder willst du heute Abend noch jemand küssen? Ja, ich nicht, aber vielleicht die anderen. Guten Abend. Hallo. Leonard. Ja, ich dachte, wenn ich mich schon selbst einlade, dann hier, aus unserem Weinkeller. Danke. Na, alles klar? Ja, ja. Was macht deine Erkältung? Ist schon wieder fast weg. Hey, Leonard, du musst unbedingt Christians Höllensoße probieren. Klingt, als wärt ihr froh, dass endlich ein Arzt im Haus sei. So, und wir 2 decken mal den Tisch. Von mir aus. Also, wenn ich nicht wüsste, dass Leonard und du, man sieht's euch echt überhaupt nicht an. Wow. Ein bisschen wenig Knoblauch, aber sonst Respekt. Siehst du? Hier, probier mal. Nee, lass mal. Andi wartet noch aufs Besteck. Lisa hat Anspruch auf verstärkten Personenschutz. Wir sollten die Polizei benachrichtigen. Und wenn du zum Schein einem Treffen zustimmst? Du meinst, ich... Tut mir leid, das war nur so ein Gedanke, aber vielleicht ist es eine Möglichkeit, Alex eine Falle zu stellen. Ich kann Papa doch nicht so einfach verraten. Das erwartet doch auch keiner von dir. Ich habe auch schon einen Moment lang darüber nachgedacht, mit ihm zu reden, damit er sich freiwillig stellt, aber Lisa, das ginge nur, wenn die Polizei eingeweiht ist. Du darfst nicht vergessen, dein Vater ist krank. Und er könnte sehr emotional reagieren. Tja, und er nimmt bestimmt keine Medikamente mehr, seit er aus der Psychiatrie ausgebrochen ist. ihr meint, er könnte wieder einen schizophrenen Schub bekommen? Und das heißt, dass er zunehmend unzurechnungsfähig und gefährlich wird. Lisa, du darfst auf keinen Fall irgendwelche Alleingänge unternehmen. Versprichst du mir das? Und wenn du irgendwas vorhast, bitte sprich es vorher mit mir ab. Das ist ganz wichtig. Ja, versprochen. Solange du hier bist, kann dir nichts passieren. Deine Mutter ist da und ich kann auch jederzeit vorbeikommen. Ich weiß. Ich gehe jetzt wieder schlafen, ja? Gute Nacht. Schlaf gut. Das fehlt mir jetzt noch. Jetzt schleicht Alex auch noch auf unserem Grundstück rum. Willst du Carla nicht anrufen? Auf keinen Fall. Die würde in New York alles stehen und liegen lassen. Ich glaube, es wäre nicht schlecht für dich, wenn deine Frau an deiner Seite steht. Carla steckt bis zum Hals in Arbeit. Und sie ist schwanger. Ich will sie auf keinen Fall damit belasten. Konstantin, was wollen Sie? Zu Paul. Warten Sie. Paul, Konstantin will mit dir sprechen. Schön für ihn, ich aber nicht mit ihm. Bitte, sag ihm das selbst. Hey Paul, ich wollte dir kurz erklären, warum du zum Mega-Arsch mutiert bist. Warum es dir scheißegal ist, dass Anne jetzt keinen Job mehr hat. Das war nicht meine Absicht. Du weißt selber, dass der Lautsprecher losgegangen ist. Hat nicht wirklich in deinen Plan gepasst. Ich hatte keinen Plan. Ach nein?
Und warum hast du Anne dann erpresst? Entweder sie verzichtet auf einen Attest oder du plauderst bei der Schulleitung? Ich weiß, das war mega hohl. Aber du traust mir doch nicht wirklich zu, dass Doch. ich das... Und deswegen kannst du mich jetzt mal. Der Zucker fehlt noch. Darum kümmere ich mich. Also eins muss ich ja sagen. Für die Soße hast du dir wirklich einen Kuss verdient. Nur an. Ich hole dir mal die Kekse. Dann machen wir zwar gleich den Abwasch. Jana, kann ich dich kurz was fragen? Ja, klar. Es geht aber um Leonard. Sarah, dass ich letztens im Schlaf seinen Namen gesagt habe, das... Ja, ich weiß, das lag nur am Fieber. Ich glaube aber, dass er eine neue Freundin hat. Vorhin war ich bei ihm und da habe ich in seinem Bett... Sarah, Leonard und ich, wir verstehen uns ganz gut, aber dazu kann ich nichts sagen. Ich dachte nur, vielleicht hat er dir gegenüber irgendwelche Andeutungen gemacht. Nein. Und wenn dein Bruder dir nicht freiwillig erzählt, ob er sich wieder verliebt hat, dann ist das euer Problem. Morgen. Machst du heute wieder blau? Ich habe eine ganz offizielle Freistunde, weil Englisch ausfällt. Du kannst ja in der Schule anrufen. Solange du mir heute nicht wieder einen Attest klaust? Nein, das kommt nicht wieder vor. Das rate ich dir auch. Morgen. 2 Kaffee zum Mitnehmen, bitte. Schwarz? Wie die Nacht. Ich bin gleich wieder da. Oder schwarz wie Konstantins Seele. Wollte irgendjemand deine Meinung hören, Anni? Hast du eigentlich geglaubt, du kannst Lisa mit deiner miesen Aktion beeindrucken? Bezahl deinen Kaffee und geh, okay? Weißt du, Lisa steht nämlich nicht auf Typen, die ihren Bruder verraten. Da hilft dir der Adelstitel auch nichts. Was meint er damit? Der übliche Schwachsinn, du kennst ihn doch. Ach, Schwachsinn nennt man sowas heutzutage. Musst du nicht zur Arbeit? Wenn man seinen besten Freund auffliegen lässt, weil der mit seiner Lehrerin zusammen ist. Das nennt man also Schwachsinn. Was? Nichts. Pauls Freundin hat deswegen ihren Job an der Schule verloren. Das hat dein Bruder klasse hingekriegt. Vielen Dank, dass Sie so schnell reagiert haben. Ach, in Ihrem Fall war das absolut notwendig. Sie müssen sich keine Sorgen machen. Das Haus wird ab jetzt rund um die Uhr bewacht. Aber falls Sie das Haus verlassen möchten, dann sollten Sie das nur in Begleitung tun. Klar. Ich schreibe dir für die Schule eine Entschuldigung, bis Sie Alex gefasst haben, ja? Das ist sicher nur eine Frage der Zeit. Ja, dann vielen Dank für die Mühe. Wiedersehen. So, ich muss jetzt auch in die Kanzlei. Sag mal, hast du Paul noch erreicht? Noch nicht, aber ich glaube, ich verschiebe das Treffen lieber. Meinetwegen. Ich lasse dich ehrlich gesagt ungern alleine. Susanne, das Haus wird bewacht und Andi kommt nach der Arbeit her. Trotzdem. Mach dir keine Sorgen. Ich glaube auch, dass sie hier sicher ist. Es ist wirklich in Ordnung für dich? Natürlich. Triff dich ruhig mit Paul. Wenn was ist, du hast doch dein Handy dabei. Na, dann hoffen wir mal, dass dein Bruder überhaupt Lust hat, mich zu sehen. Hm? Und du erwartest, dass Paul dir einfach so verzeiht? Gott, jetzt fängst du auch schon damit an. Du weißt doch überhaupt nicht, wie das alles gelaufen ist. Nee, weiß ich auch nicht. Aber ich frage mich wirklich langsam, was momentan in deinem Kopf abgeht. Okay, es stimmt. Ich habe der Siebert gedroht, ihre Beziehung auffliegen zu lassen, wenn sie einen Attest von mir fordert. Was, du hast sie erpresst? Ja. Nein, glaubst du wirklich, ich hätte sie auffliegen lassen? Ja, was weiß ich denn? Ich hätte auch nie geahnt, dass du meine Atteste klaust. Quatsch, ich hätte das niemals getan. Es ist trotzdem aufgeflogen. Ja, aber nur weil Paul und ich uns gestritten haben, daraufhin ist dieser komische Lautsprecher angegangen und alles wurde live in die Schule übertragen. Shit happens. Ist das etwa alles, was du dazu zu sagen hast? Was soll ich denn machen? Es ist nun mal passiert. Was du machen sollst? Du solltest dich mal langsam fragen, ob man so mit seinen Freunden umgeht. Ich wollte mich entschuldigen, ja? Du erwartest Hilfe von anderen und selbst bringst du sowas? Natürlich. Ja, klar, es war nicht toll. Nicht toll? Das war eine richtige Scheißnummer, Konstantin. Du brauchst dich nicht zu wundern, wenn in Zukunft keiner mehr was mit dir zu tun haben will.
dann mal weg. Wohin gehst du denn? Zum Arzt? In gewisser Weise schon. Ich gehe heute wieder arbeiten. Mann, Jana, du bist doch noch krankgeschrieben. Das ist total unnötig. Ich bin wieder absolut fit. Ja, das hört man. Mann, Coco, mir fällt hier die Decke auf den Kopf. Und du hast Entzugserscheinungen. Naja, und die Aussicht, Leonard mal ohne Sarah zu sehen, die ist irgendwie... Zwar ziemlich masochistisch, aber wenn wir Frauen verliebt sind, hä? Glaub mir, ich wäre auch froh, wenn es anders wäre. Zum Beispiel, dass ihr richtig fest zusammen seid, hä? Dass Leonard im Moment nur eine lockere Affäre will, ist nicht das einzige Problem. Sarah? Es ist die Hölle, sie ständig anlügen zu müssen. Und? Wie sehe ich aus? Unglaublich wie immer. Ernsthaft? Ich habe doch gleich das Vorstellungsgespräch. Die werden dich gar nicht mehr nach Hause lassen. Das wäre so toll, wenn es mit dem Job an der Privatschule klappt. Da bin ich mir sicher. Drückst mir die Daumen. Wenn du sie mir auch drückst. Ja, ich treffe mich gleich mit Susanne im No Limits. Wird ja auch langsam Zeit, dass ihr euch versöhnt. Ja, wenn sie mich nicht überreden will, wieder nach Hause zu ziehen, könnte das sogar klappen. Deine Mutter ist doch eigentlich ziemlich in Ordnung. Eben eine Mutter. Guten Morgen, meine liebe Studentin. Was ist denn los? Ich habe letzte Nacht nicht geschlafen. Lass mich raten. Leonard ist dir auf der Bettdecke rumgehüpft? Mhm. Ich glaube, er hat eine neue Beziehung und er verheimlicht sie mir. Hast du ihn mit einer anderen Frau gesehen? Gestern war ich bei ihm und da lag eine Halskette in seinem Bett, die er ganz bestimmt nicht selber trägt. Du hast ihn nun mal selbst darum gebeten, dass er dir nicht erzählt, wenn er sich verliebt. Leider. Dann frag ihn, ob es eine neue Frau in seinem Leben gibt. Leonard sagt dir bestimmt die Wahrheit, wenn du sie wirklich hören willst. Stimmt so. Hallo. Paul. Du siehst gut aus. Mir geht's ja auch gut. Ja, danke, dass du mich am Telefon nicht gleich abgewürgt hast. Das wäre auch ein bisschen übertrieben, oder? Susanne, du musst dir wirklich keine Sorgen um mich machen. Mach ich aber. Eine Beziehung zu einer Lehrerin, die um so vieles älter ist. Ist völlig in Ordnung. Ich bin glücklich. Wir sind glücklich. Ich gehe zur Schule und bekomme eine 1A Nachhilfe in Französisch. Das freut mich. Ja, und irgendwann kommt der Zeitpunkt, da musst du dein eigenes Leben führen. Genau. Jetzt ist es soweit. Aber verstehst du denn nicht, dass ich dich zu Hause ganz oft vermisse? Gerade im Moment, wo alles so schwierig ist. Warst mir immer eine große Hilfe. Ich konnte mich bei dir ausheulen. Und glaub mir, auch Mütter brauchen sowas manchmal. Das kannst du doch immer noch. Es gibt Telefone und lecker Kaffee im No Limits. Es ist wegen Lisa, oder? Sie hat einen Brief von Alex bekommen. Er will sie sehen. Ja, sie geht doch nicht hin. Anfangs dachte ich, sie tut alles, um ihren Vater zu treffen. Sie hängt noch sehr an ihm. Aber Lisa hat durchschaut, dass Alex ihn manipulieren will. Da hat er keine Chance. Hallo? Ich bin's, meine Kleine. Lisa, freust du dich gar nicht? Papa, was willst du? Dich treffen. Das geht nicht. Unser Haus wird bewacht. Ich kann nicht ohne Begleitung raus und außerdem kommt Andi gleich. Dir wird doch irgendwas einfallen, hm? Oder willst du mich nicht sehen? Warum sollte ich? Deinetwegen ist Arno fast gestorben. Das tut
tut mir alles schrecklich leid, wirklich. Es ging mir damals sehr schlecht, aber jetzt... Nein, Papa. Bitte, nur einmal. Wenn du Angst hast, treffen wir uns im Stadtpark, unter Menschen, wo du jederzeit weg kannst. Lisa, ich vermisse dich doch so sehr. Kein Wunder, dass niemand mehr was mit mir zu tun haben will. Hey, du bist nicht von der Schule geflogen. Das zählt. Ich habe meinen besten Freund verloren. Leonard hat schon recht. Wenn ich so weitermache, dann stehe ich bald ganz alleine da. Stimmt. Weil ich dein Gejammer auch nicht mehr ertragen kann. Das ist ein ganzer Stapel VIP-Einladungen. Da kann man richtig coole Leute kennenlernen. Damit du nicht so alleine bist, will ich dich sogar begleiten. Come on, wir sind schon Paul und Lisa. Nach 1, 2 Partys mit mir hast du die beiden eh vergessen. Und überhaupt. Eigentlich ist Andi an allem schuld. Hätte er mir nicht Lisa ausgespannt, dann... Konstantin, lösch die Nummern aus deinem Handy und mach lieber ein paar Partys klar. Lisa wird schon noch merken, was sie an mir hatte. Ja. Jana. Bist du wieder gesund? Wenn du meine Erkältung meinst, ja. Dafür macht mir was anderes Kopfschmerzen. Den Abend gestern fand ich nicht besonders prickelnd. Ich auch nicht, das kannst du mir glauben. Weißt du eigentlich, dass Sarah mich ständig löchert, ob du eine neue Freundin hast oder ob ich irgendwas weiß? Hast du ihr irgendwas gesagt? Natürlich nicht, aber sie ist auch nicht blöd. Woher soll sie dann wissen, dass wir eine Affäre haben? Leonard, es ist mir egal, was sie weiß oder was sie nicht weiß. Ich bin auf jeden Fall dafür, dass ihr jemand sagt, was Sache ist. Dass du es ihr sagst. Mann, sie ahnt doch sowieso, dass du eine neue Freundin hast. Willst du denn, dass sie es durch Dritte erfährt? Dr. Lahnstein, ein Notfall auf der 3. Ich komme. Nein. Nein, wirklich nicht, Andi. Es ist alles gut. Der nette Polizist vor meiner Haustür passt gut auf. Okay, bis dann. Echt, wusste ich doch. Super. Danke, Papa. Das ist so lieb. Lisa, Papa. schön, dass du gekommen bist. Du hattest recht, Jana. Das ist wirklich kein Zustand für keinen von uns. Ich werde Sarah von uns erzählen. Leonard, ich halte das nicht mehr aus. Diese ständigen Ausreden, diese Lügerei. Ich werde ihr auch sagen, dass ich derjenige war, der nicht wollte, dass sie es früher erfährt. Dann brauche ich auch nichts mehr vor ihr zu verstecken. Die hast du bei mir liegen lassen. Danke. Hallo, ihr beiden. Hallo. Leonard, hättest du kurz Zeit? Ich müsste dringend was mit dir besprechen. Klar. Sollen wir einen Kaffee trinken? Gerne. Kannst du mir noch kurz helfen?